Monchichi, brav sein. Ja, das kann ich nicht mit Oli-Hosen bei uns machen. Der Monchichi geht. Ja, da draußen war ein Monster. Brav, Monchichi. Brav, Monchichi. Ja, unser Dickmann da drüben. Sag Frast. Jusch, quitschi, quitschi. Freutig, gell? Monchichi. Monchichi. Mama sieht dich, gell? Ja. Also, punkto Verträglichkeit mit Meerschelle und Hasel aufpassen muss man immer. Monchichi ist 10, wirklich eine Seele von einem Tier. Sehr fein. Sehr fein. Monchichi, Monchichi. Nicht in die Ecke rein, Monchichi. Nicht in die Ecke rein. Komm zur Mama. Mein braver Butzi Butzi. Jo, mein schönster ist das, mein schönster. Du bist ja brav. Jo, ich weiß es. Gell? Mama, ein bisschen aufpassen, dass da nichts passiert. Hm? Jo. Ich möchte auch ein bisschen Sonne haben. Ja, die braucht auch geschehen, das andere Kind. Nicht zu sehen, wo das Haus ist, Alke. Mal um. Oh, ja. Was? Na, wer kommt denn zu Mama? Hallo, mein schönes Mädchen. Hallo, mein schönstes Mädchen. Ui, Stupsi. Ja, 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 Monster. Alles ist sehr brav, gell? Drüben lassen wir in Ruhe. Hallo, Stupsi. Sehr aufpassen, Stupsi. Ist das schön, bis ist Sonne? Bis ist Sonne? Wieder laufen wir aber. Na, lauf ein bisschen, Schatzi. Und ein Schatten. Gehst du bitte vom Hochbeet? Aber flott. Eher ist brav. Nein, das geht nicht so. Oh, bevor es schäbert. Kuik, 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 du Psi. Brümmerli, weißt du, du bist ein Schlingel. Du bist nämlich nicht so fein wie die. Ja, was denn? Ja, was denn? Raufen. So. Aber jetzt schnell. Alle miteinander raus. Nicht einmal nachdenken. Mamas Hasi. Okay. So. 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 So.